höchsten Hygienestandard in Ihrem Waschraum mit der Xibu Hybrid-Familie sicherstellen. Für Sie als Kunde bedeuten die Xibu Hybrid-Spender 30% mehr Anwenderzufriedenheit bei 25% weniger Personaleinsatz. Sie haben eine hohe Reichweite und wählen ein flexibles Energiekonzept. Bei den neuen Xibu Hybrid-Spendern trifft Design auf Funktionalität. In der Anwendung besticht der Schaumseifenspender vor allem durch seinen voluminösen Schaum, seine Zuverlässigkeit und sein ansprechendes Design. Der Spender lässt sich mit dem Systemschlüssel von beiden Seiten öffnen. Das bringt Flexibilität bei der Montage und die Nachfüllung ist vor Diebstahl geschützt. Der robuste Spenderdeckel öffnet sich nach unten, womit eine optimale Einsicht in den Spender gewährt wird. Es steht eine hohe Auswahl an hochwertigen Schaumseifen in der patentierten Vacuum Bag Schrumpfflasche zur Verfügung. Haargleitner bietet neben 3 reinigenden Schaumseifen Foam Soap, Foam Soap Pure und Foam Soap Premium auch 2 zertifizierte, desinfizierende Schaumseifen an. Septdes Foam Soap, Septdes Foam. Mit der Septdes Foam ist eine hygienische Händewaschung sowie Händedesinfektion in nur einem Schritt gesichert. Seifen und Desinfektionsmittel werden ausschließlich am Firmenstandort in Zell am See unter höchsten Hygienestandards produziert. Produkte Made in Austria gewährleisten höchste Qualität. Das bedeutet Reinigung und Pflege für Ihre Hände auf höchstem Niveau. Mit der innovativen Vacuum Bag Schubladenführung gestaltet sich die Befüllung des Spenders sehr einfach und sicher. Damit es zu keiner Produktverwechslung kommt, ist auf die jeweilige Farbkodierung der Vacuum Bag Kappe und der Schublade zu achten. Der Vacuum Bag wird über Kopf in die Schublade gestellt und bis zum Anschlag nach hinten geschoben. Nun ist die Farbkodierung nochmals deutlich sichtbar. Die Kappe des Vacuum Bags und der Pin darüber haben dieselbe Farbe. Verwechslungen können so vermieden werden. Der Vacuum Bag bildet mit dem im Spender integrierten Reservetank einen luftdichten Produktweg. Je nach Abgabeeinstellung beträgt die Reichweite einer Schaumseifennachfüllung bis zu 2000 Portionen. Zusätzlich bietet der Reservetank eine Sicherheitsreserve von bis zu 233 Portionen. Mit der optional erhältlichen Xibu Cap Etikettenhalterung, welche einfach auf die Spenderrückwand aufgeschoben wird, kann der Anwender auf einen Blick Informationen wie Produktname, Einwirkzeiten und Anwendungshinweise der Spendernachfüllung ablesen. Sie haben die Wahl bei der Energie. Ein innovatives Energiekonzept mit 3 Versorgungsmöglichkeiten steht zur Auswahl. Sie können zwischen Energy Box M, Stromanschluss oder einem wiederaufladbaren Akku wählen. Einfache und sichere Befüllung. Eine Fehlbedienung beim Einsetzen bzw. Wechseln der Energiequelle ist ausgeschlossen. So bringt der Spender stets die volle Leistung. Diese 3 Energiemöglichkeiten finden in allen hybriden Flüssigspendern Anwendung. Nach dem Schließen des Deckels ist der Spender funktionsbereit. Dies wird durch ein grünes Blinken der LED signalisiert. Der Sensor erkennt frühzeitig die Hand, voluminöse Abgabe von hochwertiger und zertifizierter Schaumseife bzw. Schaumdesinfektion. Über die Xibu-App sind Spendereinstellungen vornehmbar sowie Informationen zu Füllstand, Energiestatus und Servicebedarf abrufbar. Sollte nach dem Händewaschen noch eine zusätzliche alkoholische Händedesinfektion gewünscht sein, eignet sich dafür idealerweise der Xibu Disinfect Hybrid. Durch seine schnelle sowie gleichmäßige Abgabe erhalten Sie in kürzester Zeit die richtige Menge an Händedesinfektionsmittel. Für den Händedesinfektionsspender Xibu Disinfect Hybrid stehen 2 alkoholische Händedesinfektionsmittel zur Verfügung: Sept Liquid Sensitive und Sept Liquid Plus. Hier ist zudem die Xibu Cap und das dazugehörige Cap-Label im Lieferumfang inkludiert. Auch für den Bereich in der Toilette bietet Ihnen Haargleitner innovative Spender an, mit denen Sie neben Kundenzufriedenheit auch den höchsten Hygienestandard in Ihrem Waschraum erreichen. Mit dem Seed Disinfect Hybrid können Sie in nur einem Schritt die WC-Brille reinigen und desinfizieren. Der alkoholfreie Schaum WC Disinfect lässt sich leicht auftragen und trägt wesentlich zum Werterhalt Ihres WCs bei. Der Xibu Care Mousse Hybrid ist die effiziente sowie umweltfreundliche Alternative zu feuchtem Toilettenpapier.
Einfach das trockene Toilettenpapier unter den Spender halten und der pflegende sowie konservierungsfreie Schaum Care Mousse wird berührungslos abgegeben. Der Toilettenpapierspender lässt sich mit dem Systemschlüssel komfortabel von oben öffnen. Dabei rastet der Deckel in die untere Ruhestellung ein. Somit sind Ihre Nachfüllrollen optimal vor Diebstahl geschützt. Durch den nach vorne geöffneten Deckel wird eine bequeme Befüllung des Spenders ermöglicht. Das Multiroll-Toilettpapier mit dem eingesetzten Kern wird in die dafür vorgesehene Aufnahmevorrichtung eingesetzt. Die Kodierung des Multiroll-Kerns sichert das richtige Einsetzen der Toilettenpapierrolle. Die integrierte Leerstandseinheit sendet Daten wie Füllstand und Anzahl der verbrauchten Rollen an die Xibu-App. Auch eine LED-Anzeige gibt Auskunft über den Spenderstatus. Alternativ zur Schaumseife bietet Hagleitner mit dem Cremespender Xibu Fluid Hybrid auch die Möglichkeit der Abgabe von höher viskosen Medien, wie zum Beispiel der hochwertigen Cremeseife Cream Soap Premium. Mittels Xibu Cap und entsprechendem Cap-Label ist für den Anwender auf einen Blick die Spendernachfüllung ersichtlich. Der Cremespender Xibu Fluid Hybrid ist vielseitig einsetzbar. Neben hochwertiger Cremeseife können auch Handschutz sowie Handpflegeprodukte abgegeben werden. Mit Hand Protect Pure erhalten Sie einen lang anhaltenden Hautschutz, wie ein unsichtbarer Handschuh. Die ideale Anwendung ist vor Arbeitsbeginn. Mit der pflegenden und parfümfreien Hand Cream Pure schützen Sie Ihre Hände stets vor dem Austrocknen. Die Xibu-App gibt Ihnen den vollen Überblick über Ihre Spender. Sie haben alle relevanten Daten rasch zur Hand. Das ermöglicht Ihnen die Kontrolle über Füllstand, Energiestatus und Servicestatus. Das erste Symbol zeigt den Füllstand an. Grün bedeutet, dass der Spender ausreichend befüllt ist. Ein Schwimmerschalter im Tank erkennt, wenn die Nachfüllung leer ist. Der Spender befindet sich dann im Reservetankmodus. Das wird durch ein gelbes Symbol in der App signalisiert. Der Spender blinkt jetzt grün-rot. Im Reservetankmodus haben Sie bis zu 233 Abgaben Zeit, ein neues Vacuum Bag einzusetzen. Darum ist der Xibu Foam Hybrid immer verfügbar. Das zweite Statussymbol in der Xibu-App signalisiert den Energiestatus. Wechselt das Symbol auf Gelb, ist die Energy Box M oder der Akku Recharge Power Hybrid fast leer und gehört getauscht bzw. aufgeladen. Sollte der Spender via Powerpack Adapter Hybrid am Stromnetz angeschlossen sein, wird dies durch ein grünes Symbol in der App angezeigt. Bei Verwendung einer Energy Box M oder Akku zum Tausch einfach den Deckel öffnen, die gebrauchte Energieart entnehmen und die neue Energy Box M bzw. aufgeladenen Akku einschieben. Schon ist der Spender wieder vollkommen funktionstüchtig. Das dritte Symbol zeigt an, ob eine aufrechte Bluetooth-Verbindung zum Spender besteht. Ist dieses blau hinterlegt, ist der Spender in Reichweite und man kann sich mit dem Spender verbinden. Ist dieses grau hinterlegt, ist die Verbindung bereits besetzt. Ein leeres Symbol signalisiert, dass sich der Spender nicht in Reichweite befindet. Weiters hat man durch die App Daten über einen etwaigen Servicebedarf des Spenders und Daten und Fakten über den Verbrauch rasch zur Hand. Alle Einstellungsmöglichkeiten des Spenders werden bequem über die Xibu-App gesetzt. Dieser ist kostenlos im App Store oder Play Store für Sie zum Download bereit. Sie können das Blinken der LEDs ausschalten. Der Spender blinkt nur mehr bei Nachfüllbedarf. Die LEDs können in verschiedenen Farben blinken. Ein grünes Leuchten bedeutet, dass der Spender funktionsbereit ist. Ein grün-rotes Blinken signalisiert, dass der Xibu Foam Hybrid sich im Reservetankmodus befindet und eine volle Vacuum-Bag-Nachfüllung eingesetzt werden kann oder dass die Energieversorgung fast leer ist. Ein rotes Blinken bzw. rotes Leuchten bei Abgabe bedeutet, dass der Tank leer ist. Ein blaues Blinklicht zeigt an, dass der Spender mittels Bluetooth-Verbindung mit der App verbunden ist. Effizienzsteigerung der Reichweite. Sie können die Portionsgröße bzw. Abgabemenge in Stufen individuell anpassen. Damit haben Sie die Kosten im Griff. Ihre getroffenen Einstellungen lassen sich einfach als Betriebsprofile abspeichern und können so auf alle Spender im Haus synchronisiert werden. Mit der Aktivierung des Putztasters ist der Spender für 60 Sekunden deaktiviert. Dies kann auch für mehrere Spender in einem Waschraum aktiviert werden. So lässt sich der gesamte Spender, auch im Sensorbereich, einfach reinigen. Die neuen Xibu Hybrid Flüssigspender punkten außerdem mit ihrer großen Sensorreichweite.
Dieser stellt eine berührungslose Abgabe sicher, da die Hand frühzeitig erkannt wird. Der Sensor reagiert auch bei hohen oder schwankenden Lichteinflüssen. Die Hagleitner Hybrid-Spender funken immer. Daten wie Füllstand, Energiestatus oder Servicebedarf können entweder via Smartphone oder auf Wunsch auch in Echtzeit via HSM-Gateway abgeholt werden. Diese Informationen können sowohl in der Xibo-App als auch in Ihrem Hygieneportal angezeigt werden. Übrigens, mit dem Xibo Designer können Sie mit über 1000 Designs Ihren Waschraum jederzeit individualisieren.